So, jetzt. Scheißdreck. Geil, hä? Sind auch bestimmt Minecraft gerade irgendwie nicht. Ist nicht gegangen, dann ist gut zu machen, falls nicht was Split. Also so ein neues Auto oder Halle. Eigentlich mit manuell noch geil. Wo kann man den Gang wechseln? Hoch, hoch. Nein, wird aber da oben. Lieber. Ja, das mit dem Storch. Nice, mein Auto. Gehen wir raus. Ja, mit dem Storch kann ich es lesen, aber jetzt. Alter, ich bin müde. Kaputt und müde. So. Eine Sache noch. Oh. Karte. Nein, kann ich gar nicht. Nice. Woo! Was meinst du? Uncharted ist halt gar nicht ins Game. Uncharted ist nicht ins Game. Das ist das Game, das ich gerne spiele derzeit. Oh, 2, 2, 4. Keine Ahnung, allgemein einfach, bin nicht so viel Fan. So, jetzt sollten wir mal in die Berge gehen. Oh, warte, du bist schon da oben, ich kann ja schon drauf fahren. So, ich könnte ganz oben sein. So. Nein! Oh, shit. Wieder dran? Nein, ich kann eigentlich nicht dran. Ja, viel zu wurde. Boah. Nein, also nicht zu langsam. Ah. Erstens habe ich kein Geld, zweitens mal so Spiel, wo ich Fan bin bei Battlefield, Call of Duty, FIFA, so halt Rennspiel. Was halte ich von Formel 1? Oh shit, Formel 1 habe ich mir schon überlegt zu holen. Also ich habe schon überlegt, jetzt Twitch zu streamen. Oh, was los? Was ist das? Oh. Fastest, loudest, mit dem Music. Everybody gonna burn his gears. Dann schon wieder eins runter. Runter. Warte, komm, ich will gegeneinander einfahren. Ich das Durchschuss aus, der macht hat. Hallo, Roger. Jetzt kommt der Schrott. Jetzt fahre ich an Exit. Jetzt gehen wir zurück. Jetzt machen wir jetzt Nein! Was? Nicht sogar, was soll ich denn gamen? Weißt du, was ich mache? Yes! Was? Als ob. Oh. Einfach so Herausforderung, nice. Okay. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. 3 Wochen. Nice, go, go, go. Oh, das habe ich wieder müssen, oder? Ja, kurz das jetzt. Oh, nimm noch, was da. Meine Kraft. Oh. Ah, ich habe immer gedacht, dass ich Druck habe. Hinter mir. Alter, ich hätte jetzt fast auf den letzten Metern verloren. Tschüss! Was für eine? Wo machst du auf Rocket League?